Hallo miteinander, ich bin der GreenX5 von Karl Green Gaming und jetzt endlich wieder mal ein Video. Ja, es ist halt nur ein Infovideo, aber wenn ihr vielleicht mitbekommen habt, habe ich ein bisschen Upload-Problem gehabt und ich hätte dabei so viel, so ein richtig geiles Event von Swiss SMP und sonst noch mal ein paar Let's Plays auf Lager gehabt wieder mal. Und eben, da habe ich aber einfach das Problem gehabt, dass das Video immer stehen geblieben ist beim Hochladen. Ich habe es etwa 100 Mal versucht, wirklich, und neu gerendert und alles. Und nicht nur mit einem Video, sondern mit etwa fünf verschiedenen Let's Plays. Und ich habe kein einziges können hochladen, das ist immer irgendwie abgebrochen. Und dann, ja, habe ich mal andere Leute gefragt und so weiter. Und nachher hat Exodus 19 das gleiche Problem gehabt. Auf jeden Fall ist es jetzt so, dass ich und die meisten, viele andere Let's Players und so, keine Videos mehr über 15 Minuten kann hochladen im Moment. Ich weiß nicht, ob da jetzt permanent bleibt, Partner können wahrscheinlich noch, aber ja. Ja, und seit ich ja Videos über 15 Minuten kann hochladen, theoretisch, verwende ich das auch die ganze Zeit. Also ja, und meine Let's Plays sind ja jetzt eigentlich fast alle über 15 Minuten, darum habe ich kein einziges Video können hochladen und da habe ich natürlich nicht gemerkt, weil alle ja über 15 Minuten sind. Und ja, das war vor ein paar Wochen schon gewesen. Und nachher ist aber jetzt das Problem noch gekommen, falls ihr meine Let's Plays schon länger und vor allem fleissig oder aktiv verfolgt, vor allem das Let's Play Minecraft Singleplayer, dann habt ihr vielleicht schon mal mitbekommen, dass ich jetzt ja, gleich aus der Schule komme, also dass wir auf jeden Fall jetzt eine Abschlussprüfung haben. Ja, und es ist ja so, im Moment haben wir extrem Stress, verdammt viele Prüfungen und so. Und ich wollte dann noch für die Abschlussprüfungen lernen und darum habe ich eigentlich überhaupt keine Zeit, um Videos zu machen. Jetzt, wo ich weiss, wo das Upload-Problem liegt, kann ich ja vielleicht ein paar von diesen Let's Plays irgendwie zusammenschneiden oder so, dass es unter 15 Minuten sind oder zwei Parts oder ich weiß auch nicht, oder ein paar neu machen, die extra kürzer sind. Aber ich werde jetzt im Moment nicht können viele Videos hochladen, also sicher nicht jeden Tag ein Video oder so, vielleicht so eins in der Woche oder vielleicht zwei oder so. Ich habe eigentlich keinen Plan, aber vielleicht auch gar keins. Und vor allem, es ist, ich sage es jetzt euch mal genau, es ist 4 Wochen noch bis zu unseren Abschlussprüfungen. Und nachher ja, gibt es die Klasse nicht mehr und so weiter. Und ich wollte jetzt noch möglichst viel mit der Klasse machen und ich muss auch für die Abschlussprüfung lernen. Wir haben so viele Proben. Zum Beispiel, ja, ich habe jetzt eigentlich gar keine Zeit, um das Infovideo zu machen. Ich weiß, darum mache ich es möglichst kurz, versuche ich jetzt einmal mal. Zum Beispiel, ja, ich wollte jetzt da nicht auf die gehen, aber wir haben da so viel Zeug. Genau, so Repetition und so in allen Fächern. Zum Beispiel Französisch haben wir jede Woche eine Repetitionsprobe über vier Unités. Dann Deutsch haben wir jedes Thema eigentlich nochmal durchgenommen und über jedes gibt es eine Probe und wir haben immer nur eine Woche Zeit, um so selbstständig individuell daran zu arbeiten. Und wenn man in der Schule nicht macht, haben wir so viel zum Nacharbeiten. Und Mathe haben wir ein, ja, egal, 100-seitiges, nein, nicht 100-seitiges, 100 Aufgaben, ja, egal, auf jeden Fall, es ist extrem stressig und Vortage haben wir auch noch extrem viel und ja, es ist noch genug zum Lehren und eigentlich wollte ich ja noch möglichst viel mit meinen Kollegen jetzt in dieser Klasse machen, solange wir noch Klasse zusammen haben, weil wir haben eine super Stimmung und so und ja, ich hoffe, ihr könnt das verstehen. Ja, und wenn es euch überhaupt nicht passt, dann deabonniert ihr mich halt. Ich finde es eh besser, wenn ich wirklich Abonnenten habe, die die Videos auch schauen und wollen schauen und vor allem mit den Let's Plays in der letzten Zeit, ich habe irgendwie, es ist mehr so ein Müssen gewesen, weil, schaut es euch an, zum Beispiel, ich weiß nicht, in Zukunft werde ich es vielleicht eh ein mehr machen, dass die Let's Plays mehr so spontan sind und dass ich das spiele, was ich will spielen, weil beim Let's Play Minecraft Singleplayer zum Beispiel gehe ich einfach in die Welt fürs Let's Play an und spiele die ein bisschen und mache vielleicht noch Offscreen ein bisschen, aber und sonst würde ich ja nicht an dem spielen. Oder Portal, ich meine, das Portal 2 habe ich schon durchgespielt. Ich würde da nicht spielen, wenn ich nicht Let's Play darüber mache, oder? Und das schade ist ja nur fürs Let's Play. Zum Beispiel, wenn ich einfach auf Swiss SMP, also Minecraft spiele ich im Moment recht viel und, also nein, im Moment spiele ich überhaupt nicht mehr dort. Jetzt bis seit 2,5 Wochen oder so nicht mehr online gewesen. Einfach nur, weil ich keine Zeit habe wegen der Schule, aber ja, theoretisch würde ich dort spielen, wenn ich Zeit hätte und ja. Und eben, vielleicht einfach ein bisschen spontan ein bisschen Gameplay-Videos oder so, wo ich einfach ein bisschen Zeug zeige. Und nicht immer so, ja, dann halt vielleicht nicht so professionell. Also natürlich schon noch Zeug, wo einigermaßen spannend ist, aber ihr wisst, was ich meine. Ich habe keine Ahnung, schreibe vielleicht noch, wenn ihr das würdet finden. Und eben, ich habe jetzt, aber ja, nehmt es nicht zu ernst oder so. Ich meine, ich habe jetzt 4 Wochen bis zu den Abschlussprüfungen und nach 5 Wochen sind alle vorbei, alles ist vorbei. Ich habe keine Schule mehr und ich habe 9 Wochen Ferien, 9 Wochen am Stück. Ich bin noch ein paar Wochen weg und so und gehe vielleicht noch arbeiten und man kann sicher noch viel Zeit Zeug mit den Kollegen, vor allem im Sommer gehen wir sicher auch immer See und alles. Aber ich habe sicher genug Zeit, um dann wieder regelmäßig Videos hochzuladen und so weiter. Und ja, ich hoffe, dass ihr da jetzt irgendwie, ja, es tut mir leid, dass ich jetzt im Moment gerade da, ja, halt da mit drin stecke. Ich weiß auch nicht, was ich nachher soll machen, weil nachher Gehe ich weiterführende Schule, wo ich wahrscheinlich noch weniger Zeit habe, aber ja, ich. Und am 100 Abonnenten Special habe ich schon einiges gemacht, jetzt im Moment überhaupt nicht mehr, aber ja, ich weiß nicht, ich werde es wahrscheinlich einfach später rausbringen, wenn ich dann mal 100 Abonnenten wird haben, was noch lang geht, aber es ist ja noch so viel zu machen. Aber ja, ich würde sagen, das langt noch für das Info-Video. Ich hoffe, es kommen wieder weitere Videos dann in Zukunft und ja, ciao zusammen, bis später. Freut mich, dass ihr mich immer so unterstützt und ich, ja, freue mich auch immer über Kommentare und so. Und ja, man sieht sich.